Zweiter Titel für Borussia Dortmund. Der BVB ist deutscher Trikotmeister. Die Mediendesign-Hochschule aus Düsseldorf zeichnete das BVB-Trikot als schönstes der Fußball-Bundesliga aus. Vor allem das Design, die Schnittführung und das Material des schwarz-gelben Dress überzeugte die aus Modedesign-Studenten bestehende Jury. Dortmunds Erzrivale Bayer München landete nur auf dem 11. Platz. Größter Modesünder ist Werder Bremen. Die Norddeutschen landeten im Schönheitsranking auf dem letzten Platz. Untertitelung des ZDF für funk, 2017